jetzt heiraten. Und bitte jetzt mal den Ernst der Lage erkennen. Aber, oh mein Gott, ich kann ja nicht laufen, das ist voll schwer. Sei mal ruhig jetzt, du heiratest gleich. Und gleich die Frage aller Fragen. Sie meine, ich schraub sie noch schön? Du siehst geil aus, siehst aus wie eine Nutte, komm jetzt. Eine Nutte mit Stil, also eine schöne Nutte. Gigi will das ausdrücklich als Kompliment verstanden wissen. Aus. Du auch. Wir haben uns hier alle versammelt, um das Traupaar von Ex on the Beach zu küren. Heute frage ich dich, Georgia, bist du hierher nach Griechenland gekommen, um zu flirten, zu lachen, dich zu verknallen und mit Max Sex zu haben? So antworte mit ja. Oh, ja. Und ich frage dich, Danilo, bist du hierher gekommen, um zu fummeln, zu knutschen und dich zu sonnen? So, antworte mit ja. Ja. Ihr seid also beide zur Sommerliebe bereit. Welches Versprechen gebt ihr einander? Ich verspreche, dass ich mit dir noch Sex haben werde. Hey! Hey, keinen Steifen erzählen, ne? Das wird peinlich. Danilo, dein Versprechen. Ich verspreche dir, dass wir eine geile Zeit zusammen haben werden und dass ich das Ganze nicht ernst nehmen kann. Kennt einer der Anwesenden einen Grund, der gegen diese Verbindung spricht? Dann möge er nun sprechen oder für immer schweigen. Okay, fertig damit hier so. Im Namen des Tablets erkläre ich euch hiermit zum Traumpaar von Ex on the Beach. Du darfst die Braut jetzt... Ja, mach einfach. Die beiden haben es verdient. Es passt. Und sie sind Sex on the Beach, die beiden. Zeig mal den Hochzeitstanz. Ja, Hochzeitstanz, los. Tja, die Zeiten sind vorbei, wo das höchste der Gefühle die Hebefigur aus Dirty Dancing war. Hey. Da wurde sogar ich geil. Und so geht er zu Ende. Der Sommer der großen Gefühle. Auf uns alle. Arrivederci, wie der Grieche sagt. Wir sehen uns.